Ich lasse mal. Freiwillig. Wow! Ja. Wunderbar. Dir? Kennst du bestimmt meine Schwester, Lena? Ja, genau. Ja, beide Videos von Ja, uns. genau. Ja, ein bisschen. Ah, bist du auch hier ein bisschen dafür? Nicht für Neues jetzt. Ah, okay, schade. Ja, ich bin noch zu jung. Ah, scheiße, ja, glaube ich. Seit wann ist es hier jetzt schon? Die haben schon vor, also wir hatten halt Sport heute Morgen, deswegen, aber die haben schon direkt Anfang der Pause. Ah, okay. Ja. Jetzt habe ich zwar Bilder gemacht, aber nicht wirklich viel Video, weil die machen schon seit 9:30.